Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 1. Was möchten Sie bitte? Ich hätte gerne einen Käsekuchen. Was kostet der? Moment. Entschuldigung, ich bin neu hier. Kein Problem. Also, der Apfelkuchen kostet 2 Euro und der Käsekuchen kostet 2,20 Euro. 2,20 Euro. Aber hier steht Käsekuchen 2 Euro. Ah, stimmt ja. Entschuldigung, heute kostet er nur 2 Euro. Was möchten Sie bitte? Ich hätte gerne einen Käsekuchen. Was kostet der? Moment. Entschuldigung, ich bin neu hier. Kein Problem. Also, der Apfelkuchen kostet 2 Euro und der Käsekuchen kostet 2,20 Euro. 2,20 Euro. Aber hier steht Käsekuchen 2 Euro. Ah, stimmt ja. Entschuldigung, heute kostet er nur 2 Euro. Nummer 2. Hallo Timo, hast du morgen Zeit? Kochen wir zusammen? Ja, gerne. Wir können Gemüse mit Zucchini, Paprika und Tomaten machen. Gemüse mag ich nicht so gerne. Okay, dann machen wir Fisch. Tut mir leid, aber Fisch mag ich auch nicht. Dann machen wir Fleisch mit Reis und Salat. Magst du das? Ja, sehr gerne. Hallo Timo, hast du morgen Zeit? Kochen wir zusammen? Ja, gerne. Wir können Gemüse mit Zucchini, Paprika und Tomaten machen. Gemüse mag ich nicht so gerne. Okay, dann machen wir Fisch. Tut mir leid, aber Fisch mag ich auch nicht. Dann machen wir Fleisch mit Reis und Salat. Magst du das? Ja, sehr gerne. Nummer 3. Gehst du heute einkaufen? Ja, wieso? Wir brauchen Milch und Wurst. Dennis trinkt immer so viel Milch zum Frühstück. Wir haben noch 2 Liter. Das ist okay. Und hier ist auch noch eine Wurst. Aber wir brauchen Käse. Ja, stimmt. Wir essen viel Käse. Genau. Gehst du heute einkaufen? Ja, wieso? Wir brauchen Milch und Wurst. Dennis trinkt immer so viel Milch zum Frühstück. Wir haben noch 2 Liter. Das ist okay. Und hier ist auch noch eine Wurst. Aber wir brauchen Käse. Ja, stimmt. Wir essen viel Käse. Genau. Nummer 4. Tag, Leonie. Na, wie geht's? Gut. Und dir, Emilia? Ja, auch gut. Du, machen wir mal wieder zusammen Sport? Gerne. Wann hast du Zeit? Am Donnerstag habe ich keine Zeit. Da habe ich Russischkurs. Aber Samstagvormittag ist gut. Das geht nicht. Da bin ich beim Friseur. Dann am Freitagnachmittag? Okay. Um 5? Ja, super.
Tag, Leonie. Na, wie geht's? Gut. Und dir, Emilia? Ja, auch gut. Du, machen wir mal wieder zusammen Sport? Gerne. Wann hast du Zeit? Am Donnerstag habe ich keine Zeit. Da habe ich Russischkurs. Aber Samstagvormittag ist gut. Das geht nicht. Da bin ich beim Friseur. Dann am Freitagnachmittag? Okay. Um 5? Ja, super. Nummer 5. Tag, Carmen. Hi Rebecca, lernen wir am Samstag zusammen? Ja, gerne. Wann hast du Zeit? Um 5? 5 Uhr? Das ist schlecht. Wir laden am Samstag Freunde ein. Ich koche. Dann um 3? Das geht auch nicht. Mein Sohn Ben hat von 1 bis 3 ein Fußballspiel. Dann um 4 Uhr? Ja, das geht. Tag, Carmen. Hi Rebecca, lernen wir am Samstag zusammen? Ja, gerne. Wann hast du Zeit? Um 5? 5 Uhr? Das ist schlecht. Wir laden am Samstag Freunde ein. Ich koche. Dann um 3? Das geht auch nicht. Mein Sohn Ben hat von 1 bis 3 ein Fußballspiel. Dann um 4 Uhr? Ja, das geht. Nummer 6. Achtung an Gleis 3. Hier fährt in wenigen Minuten der ICE 321 aus Berlin ein. Der Zug endet hier. Bitte steigen Sie nicht ein. Achtung an Gleis 3. Hier fährt in wenigen Minuten der ICE 321 aus Berlin ein. Der Zug endet hier. Bitte steigen Sie nicht ein. Teil 2. Kreuzen Sie an, richtig oder falsch. Sie hören jeden Text einmal. Beispiel: Hallo Herr Kallmeier, hier Brunner, Schiller Apotheke. Wir haben Ihre Tabletten leider nicht bekommen, aber wir können Ihnen andere Tabletten bestellen, die sind genauso gut. Möchten Sie das? Bitte rufen Sie uns an. Die Nummer ist 740 5683. Dankeschön. Nummer 7. Guten Tag, Frau Fauser. Sie haben ja morgen Donnerstag um 11 Uhr einen Termin. Die Ärztin ist leider krank und kann nicht arbeiten. Ich kann Ihnen nächste Woche, Dienstag, 9 Uhr, einen neuen Termin geben. Bitte rufen Sie uns an. Danke.
Nummer 8, Sehr geehrte Fahrgäste, Achtung! Gleich fährt ein Zug durch. Er hält nicht in diesem Bahnhof. Bitte steigen Sie nicht ein. Die nächste U-Bahn der Linie 3 kommt um 18:10 Uhr. Wir wünschen Ihnen eine gute Fahrt. Nummer 9, Achtung, Achtung! Eine wichtige Information für Fernando Jiménez. Gelandet mit dem Flug AES 1245 aus Madrid. Bitte kommen Sie sofort zu Ausgang 4. Ihre Tochter wartet dort auf Sie. Herr Jiménez, zu Ausgang 4, bitte. Nummer 10, Wir begrüßen die neu zugestiegenen Fahrgäste im ICE von Berlin nach Stuttgart. Unser nächster planmäßiger Halt ist Göttingen. Aufgrund technischer Probleme gibt es heute in unserem Restaurant leider nur Getränke. Wir wünschen Ihnen eine gute Fahrt. Teil 3. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 11, Ich will morgen grillen. Kommst du auch? Ja, gern. Ich muss bis 19 Uhr arbeiten. Aber dann komme ich gern. Wo willst du denn grillen? Auf deinem Balkon? Nein, da darf ich nicht grillen. Meine Nachbarn sind etwas komisch. Wir grillen am See. Schön. Ich will morgen grillen. Kommst du auch? Ja, gern. Ich muss bis 19 Uhr arbeiten. Aber dann komme ich gern. Wo willst du denn grillen? Auf deinem Balkon? Nein, da darf ich nicht grillen. Meine Nachbarn sind etwas komisch. Wir grillen am See. Schön. Nummer 12, Hallo Gabi. Hallo Sarah, wie geht es dir? Danke, sehr gut. Ich habe jetzt einen Job. Ich arbeite als Journalistin bei der Abendpost. Und du? Was machst du? Ach, mir geht es schlecht. Ich bin immer noch arbeitslos. Ich finde keine Arbeit. Ich suche und suche. Aber im Moment ist es schwierig. Das tut mir leid. Du, ich gehe jetzt in die Nationalgalerie. Da ist eine Ausstellung. Kommst du mit? Einverstanden. Und nachher gehen wir noch ins Kino. Hast du Lust? Ja, natürlich. Im Sony Center läuft sicher ein Film. Hallo Gabi. Hallo Sarah, wie geht es dir? Danke, sehr gut. Ich habe jetzt einen Job. Ich arbeite als Journalistin bei der Abendpost. Und du? Was machst du? Ach, mir geht es schlecht.
Ich bin immer noch arbeitslos. Ich finde keine Arbeit. Ich suche und suche. Aber im Moment ist es schwierig. Das tut mir leid. Du, ich gehe jetzt in die Nationalgalerie. Da ist eine Ausstellung. Kommst du mit? Einverstanden. Und nachher gehen wir noch ins Kino. Hast du Lust? Ja, natürlich. Im Sony Center läuft sicher ein Film. Nummer 13. Hallo Tina, hier ist Marion. Kannst du mich bitte zurückrufen? Ich habe eine Frage. Hallo Tina, hier ist Marion. Kannst du mich bitte zurückrufen? Ich habe eine Frage. Nummer 14. Hallo Karl, ich bin es, Nina. Vergiss nicht, wir sind heute Abend bei Petra und Klaus eingeladen. Um 20 Uhr. Tschüss. Hallo Karl, ich bin es, Nina. Vergiss nicht, wir sind heute Abend bei Petra und Klaus eingeladen. Um 20 Uhr. Tschüss. Nummer 15. Hallo ihr Lieben, hier ist Anna. Meine Spülmaschine ist kaputt. Was soll ich jetzt tun? Kommt ihr bitte mal? Vielleicht heute Nachmittag? Ich bin zu Hause. Hallo ihr Lieben, hier ist Anna. Meine Spülmaschine ist kaputt. Was soll ich jetzt tun? Kommt ihr bitte mal? Vielleicht heute Nachmittag? Ich bin zu Hause. Ende des Tests hören. Schreiben Sie jetzt Ihre Lösungen 1 bis 15.